Es braucht die Nacht, um die Sterne zu sehen, das Motto des Abends zum ersten Mal gesungen beim Liveball 2013. Sie sehen und hören die beiden türkischen Oper-Sängerinnen, die Operna Twins, Didem und Sine Balik. Auch eine Deckung von Thomas Schäfer-Elmayr, der hat sich auf einen Ball singen gehört und dann einfach Geri Kessler empfohlen. Untertitelung des ZDF für funk, 2017